Nanu? Rock entwickelt sich ja. Uffes. Digitiert zu. Wolverock. Nachtform. Oh mein Gott, hey, es ist Wolverock. Wuffels und Wolverock. In seiner exklusiven Mondform. Bingo, Mann, man hat das halt registriert, yeah! Wiegt den Gegner im Glauben an seinen Vorteil, bis ihm in einer Kopfnuss überrascht, der mit seiner Steinman die Knochen bricht. Alter, wie brutal. Ja. Dieses Wolverock will kontern an seiner Entwicklung. Auch nicht schlecht, weil ihr seht irgendwann von den Werten her. Angriff, hoch, ja. Verteidigung, Spezialverteidigung, Einkauf, Gesteinspoken und so, gar nicht mal so schlecht. Angriff ist mir ehrlich gesagt egal. Initiative eher langsam. Das hat auch einen Grund, Freunde. Wie schon mal erwähnt, Wolverock hat zwei Formen. Eine, viele sagen Standardform, ich sage jetzt einfach mal Sonnenform und eine Mondform. Das heißt halt Mondform, sprich, wenn man es halt im Pokémon Mond entwickelt, in die Form an, Pokémon Sonne die andere Form. So. Was ist der Unterschied? Sie lernen unterschiedliche Attacken zum Teil. Das heißt, eigentlich mal die Entwicklung. Mein Wolverock hat zum Beispiel bei der Entwicklung halt Konter lernt. Das in Sonne würde. Ich weiß gar nicht mehr, wie die Attacke hieß. Ich glaube Turbofelsen oder so. Auf alle Fälle eine Gesteinsattacke ab 40 Schaden macht sie, Grundschaden. Prio plus 1. Also eine Prio-Gesteinsattacke. Wie geil ist das denn mit? Ne? Natürlich sind die Werte auch unterschiedlich. Ich glaube, der Angriff und die KP und Spezialangriff sind gleich. Ne, warte mal, das stimmt gar nicht. Angriff und Spezialangriff sind bei beiden gleich. Verteidigung und KP sind bei der Form hier höher als bei der anderen. Wird die andere Form mehr Initiative. So. Ja, der andere ist halt ein schneller Hund, oder? Da mit Turbofelsen und so. Und der hier ist auch mehr für ein Konter, aber ja. Ich weiß nicht, Leute, ich weiß nicht, ob das. Ich werde deswegen dieses Wolverock gar nicht großartig trainieren, zumindest noch nicht. Es kommt bald dann in die Box, weil ich weiß jetzt so, was ich damit machen soll. Vom Aussehen her und so, genial, aber es passt nicht so in mein Teamschema rein, ne? Weil wenn wir damit ausgehen, und der Gegner wirklich speziell angreift, also physisch angreift, ja. Ist halt heikel. So, jetzt macht hier irgendwo. Ach ne, ist nur eine Punkerin. Ich mach einfach Panky. Oder Punky. Oh Mann, was ist denn deren Problem? Malu. Eine Punkerin namens Malu, okay? Ariados! Ariados! Der Nachtwolf. Coole Augen, war. Ein bisschen was von roten Renegan aus Naruto. So. Ja, ich meine, man kann natürlich auch einfach sagen, okay, es ist ein physischer Wolf, dann natürlich schon. Aber es ist vor allem natürlich ein defensiver Wolf, der nicht schnell ist, aber trotzdem physisch austeilen kann. Im Prinzip mehr oder weniger das Gegenstück zu Sensei. Sensei ist mehr speziell im Angriff, Wolverock eher physisch im Angriff, beide sind in der Defense gut. Könnte man eigentlich machen. Natürlich schade finde ich, dass es nicht nur Typus Unlicht hat, es echt immer noch nur Gestein. Und deswegen, ja, es kann schon cool sein, ich pack's trotzdem mal weg und würde lieber den Resort trainieren. Also natürlich hat man irgendwie noch einen Tipp und so, wie es noch trainieren könnte oder sonst generell irgendetwas, was noch gut passen würde. Aber ich denke, ich werde es fürs erste Mal in die Box versetzen nachher und ja, mal so gucken. Was noch als Alternativen finden. So, was machen wir gerne hier durch? Bandsticker, warum auch nicht? Da kann man aber sogar Nebulax, Alpolos und so fangen. Ah, Paragoni. Ja. Geist Pflanze. Warum nicht? Ich frage mich gerade, natürlich wird Säckkraft so nicht gehen, weil dann wäre es der Typ normal wieder. Aber jetzt muss der Typ Gestein sein.
Ja. Seltsam mit Kraftreserve, war. Also Kraftreserve mit Z-Move ist schon seltsam. Weil Sensei ist jetzt Typ Gestein. Okay. Aber wenn ich es mit dem Z-Move kombiniere, ist nicht ein Z-Gesteinsattacke, nee, es wäre wieder eine normale Attacke. Also, manchmal eine Konfusion. Ja. Versuchen wir es zu fangen. So schnell kann es gehen. Ein Paragoni. Ja, das ist ein Baum, war es paranormal, das ist irgendwie Paragoni, keine Ahnung. Rüstet man seine grünen Blätter, lässt er daraus einen Tee kochen, der gegen sämtliche Krankheiten helfen soll. Okay. Sämtliche Krankheiten helfen soll. Blätter, grüne Blätter und so weiter. Mir fällt jetzt da auch nichts Gutes leider spontan ein, außer irgendwie doof, aber es passt. Der Green Healer. In die PC-Box. Wieder muss ich auch wieder Kugel aus etwas sein. Warte mal, da ist noch etwas. Aber damit meinte ich nicht das. Nebulak, Nebulak. Ach ja, Nebulak. Habe ich ja einen Gengar nach ein Ding trainiert, in Sonne. Ich glaube, sogar den ersten Part zum Mond haben wir da mal irgendwie den Tausch noch gezeigt. Genau, erinnere mich wieder. Ja, was willst du sagen, ne? Nebulak, Alpolo Gengar, coole Pokémon, geile Moveset, vor allem mittlerweile seit der 4. Gen, seit dem Wechsel. Weil früher, wo Geist noch physisch war natürlich scheiße. Problem in der 7. Gen, Gengar keine Schwebe mehr. Und damit strategisch, es hat Tassfluch, der wirkt nicht immer und so und deswegen finde ich persönlich, man hat Gengar ziemlich geschwächt und es ist schade. Wäre nicht nötig gewesen, ganz ehrlich. Ein Hypertrank. Naja, was willst du machen, wa? Akala Küstenstreifen, da haben wir noch etwas. Seltsam, ich kenne ihn noch gar nicht mehr wieder. Ach ja, schon mal? Verwirrung? Wo zum Henker sind wir? Das gibt's doch nicht. Die bei Part bereits 31er? Sterndu! Sensei. Es ist das Sterndu. Juhu. Der Sternschauer, ey. Vor allem die Geräusche. Ja. Jetzt ungefähr gleiches Level war, aber ein bisschen mehr als die Hälfte wäre schon nett. Da fällt er auch viel aus. Ich glaube, Sensei One-Hitten ist fast so gut wie unmöglich. Haben wir spezieller Seite. Physisch aber speziell One-Hitten? Also Sensei noch geil wäre, wäre genießen, also jetzt in der Art, wie bei, ja, Kadabra, Simsland, so. Ein Gyarados, ja, leg mich am Arsch. Ja, vielen Dank auch. Obwohl, warte mal. Spezielle Kraftreserve? Ja, physisch, scheiße und tschüss, Sensei. Nein, er hat's überlebt. Sensei! Ja, geil. Das ist schon ein bisschen wenig.
sehr für Eis bei ihm. Sensei ist doch die bessere Wahl. Mal die Kumo-Milch. Gut, wir können natürlich Dark Toxic reinschicken wegen physischer Verteidigung und so. Wäre auch eine Option. Aber erstmal gucken, wie Sensei sich schlägt wegen dem Biss. Also ein Kritis müsste es eigentlich durch 1 überleben. Das ist natürlich langsamer, war. Oh. Ja, ich weiß, jetzt wäre im Prinzip Psycho Plus cool, aber wenn er jetzt nochmal Ding einsetzt, dann bin ich direkt weg. Also lieber Dark Toxic. Silberblick. Okay, noch einmal angreifen können. Kommt jetzt der endlose Silberblick-Marathon oder was? Giftgriff. Normale Vergiftung. Kein toxischer. Muss auch nicht unbedingt sein. Hat aber relativ viel abgezogen. Sensei. Ränkeschmied. Der tut doch geil. Hat finstere Gedanken erhöht. Spezialangriff stark, Alter. Ja, weil Psycho Plus ist eigentlich schon cool wegen Gegner und so weiter, aber der ist ein bisschen doof, deswegen lieber Ränkeschmied, Alter. Angeberei. Nö, brauche ich nicht. Dankeschön. Ich bin Nassmann. Trockne mich. Ja, komm mir schon. Sensei. Ja, ich finde es ein cooles Pokémon. Sieht auch cool aus. Vielen Dank, Mann. Ich habe Manieren. Schau mir in die Augen, Kleines. Nee, lieber nicht. So. Ja, Mann. Was geht ab? Nicht viel. Tschüss. Die Route ist ja länger als erwartet. Ich dachte eigentlich, wir können heute schon gegen Meiler kämpfen, aber das wird echt knapp. Noch ein bisschen sortieren. Tafelwasser. 35 auf. Ja. Für den TM ist es Blutsauger. Freunde, Blutsauger ist hier in der 7. Gen totale Burner. Wir kennen Blutsauger aus... Ich glaube, das ist seit der ersten Generation sogar. Aber Blutsauger gemacht, weil irgendwie die erste Attacke, die irgendwie Zubat und so drauf hat, mittlerweile nicht mehr. Also Zubat und so lernt schon noch Blutsauger, aber erst viel, viel später. Warum fragt ihr euch? Ganz einfach deswegen, weil Blutsauger... Ich zeig's gleich. Das ist echt krass. Blutsauger hat früher 20 Grundschaden gemacht. Was macht's jetzt? 80 Schaden, leck mich am Arsch. Und ja, mit Sünder kann Blutsauger lernen. Nicht schlecht, war Alter. Eine physische Cave-Attacke mit 80 Schaden, die sogar. Das ist ein Heal-Attack, das ist ein Pazifik Gigasauger. Ich glaube, Gigasauger hat sogar nur 60 Schaden, wa? Was Megasauger? Warte mal. Absorb macht doch 20. Megasauger 40 und Gigasauger 60 Damage. Oh, dann auch noch angeln. Vielleicht haben wir Glück. Ein bisschen Schwein muss manchmal auch sein. Sag ich ja. Oh, das erlebst du auch selten. Herzschuppen. Ja, Herzschuppen hier in der 7. Generation leider relativ spät. Das gab es sogar erst kurz vor der Liga. Wo man es eigentlich nutzen kann. Natürlich, wenn wir da ein bisschen tricksen und so weiter. Hey. Hab ja auch bei Kommandutan gemacht, oder bei Sensei. Deren Konversion ist Level 9, glaube ich, bereits. Aber wir haben es relativ spät gefangen. Also Level 19 so etwas. Deswegen bereits verlernt. Aber mit der Herzschuppe aus Sonne, also sprich in Sonne natürlich, war das Ganze gar kein Problem mehr. So, gegen Hariyama. Erstmal Ränkeschmied an Konfusion, hier burn ich alles weg. Was, bin ich schneller? Du bist ein Arsch, Mann!
Ja, haben wir extra geboostet, das ist alles für den Arsch. Aber dann müssen wir Aussätze einsetzen. Aussätze einsetzen. Nee. Vergiftet. Holy moly, hat aber viel Damage gemacht. Manchmal ein bisschen zu viel. Hä? Warte, Überwurf. Wie geht das Überwurf schon wieder? Ich kann mich riskieren, ich bin ja schneller. Nein, das gibt's nicht! Wegen einem fucking KP, willst du mich verarschen? So was kann nur mir passieren. Naja, brüll mal ein bisschen rum hier mit Jaula als Alternative. Oh, Scheiße. So. Kurz gesagt, Mist. Oder so ein Mist. So, leveln wir gerade ein bisschen zu stark hier, die ganze Truppe. Leider wohlgemerkt. Mein armer Sensei. Was kann er machen? Ah, genau, er wollte das Ding noch wieder rausnehmen. Wegen dem Leveln. EP-Teiler ausgeschaltet. So. So Lebensform absorbiert. Sina ruft an. Yeah. Oder 10 Begebnisse, dann einen guten Weg. Au revoir. 10% bereits, Freunde. 10%. Damit könnten wir theoretisch schon etwas erschaffen. Oh, ein Wingal, toll. Meine Freude hält sich in Grenzen, aber eines Wingals. Tschüss. Was geht denn hier sonst noch so? Der zweite Versuch. Ein Velursi. Ein Velursi. Ja, Mann, was geht? Was geht, Digga? Das ist normal Kampf, oder? Perfekt. Nicht so perfekt. Oh nö. Jetzt geht dieser Mist wieder von vorne los. Fertig und los. Komm zurück, mein guter alter Sensei. Da Toxik. Ich schwör dich mal. Und gucke ganz verliebt. Vergift. Oh nee, nicht beide. Ich kann den Dreschflügel blockieren, ne? Vielleicht bin ich auch langsamer. Das ist mir egal. Okay, gehen wir auf den Sack. Blockiert man. Jetzt kommt das andere Velursi. Toxisch vergiftet. Durch die Attacke, durch die Fähigkeit. Okay. Aber ein bisschen mehr Schaden. Hat auch ein bisschen mehr Biss, wa? Ich hab da auch mit Dreschflegel.
Achso, normal Kampf. Oh, ich bin ein Trottel. Kampf. Bringt natürlich nicht allzu viel. Es ist viel geschlagen. Da kommt der Wirbler. Der hat seinen Partner platt gemacht. Oh, wie kann man nur so doof sein? Ja, und dann toxische Vergiftung noch und dann ist es weg. Deswegen, Freunde, hasse ich SOS-Kämpfe. Das ist das Dümmste, was ihr Gameplay hätte überlegen können. Das Allerdümmste, wie ich finde, ist scheiß SOS-Battles. Oh, sie miesen ja richtig den Tag. Wieder einmal. Ja, ein Winger ist natürlich der grüne Abschluss noch vom Vermiesen des Tages und so weiter und so fort. Wie kann man nur... Wieso die geilen Kämpfe aus der 6. Generation und so. Sogar der 5er auch spielt Hordenkämpfe und so. Die waren so geil, jetzt alle da für den Arsch. Ich sehe an, dass man pro Generation irgendwie was Neues bringen muss, aber deswegen immer alles... Oder alles, ja, aber gewisse alte Dinge rauswerfen. Nee, sehe ich nicht ein. Muss nicht sein, Freunde, muss doch echt nicht sein. Dann ganz kurz die Karte checken. Wo ist ein Meiler des Ladens? Ist mir scheißegal, sagen wir die Karte. Ich bin ja immer noch hier unterwegs. Ich frage natürlich jetzt hier nach Kala, oben kommen wir überhaupt relativ weit, oder? Weil hier müsste im Prinzip wegen Schutzpatronen und so weiter sein. Das bringt doch gar nichts, oder? Kann das sein? Mal schauen. Genau, brauche ich erstmal Stärke. Ah, dann könnte ich immer langsam anfangen, Pokémon zu fangen, wa? Wäre zumindest in Theorie. Egal. Freunde, mal vielen Dank fürs Zusehen. Nächste Part also gehen wir dann in die Stadt und werden, denke ich, da mit unserem Pokémon ein bisschen reinhauen. Gegen Meiler muss ich erstmal gucken, welche Pokémon ich mitnehme. Ich glaube, sie setzt 3 Stück ein, also Rocky sicher nicht. Warum sie dann noch, weil es soweit ist. Ich schätze mal sicher Sensei, erstmal aus dem Trollen und so weiter. Dark Toxic. Vergiften ist nie schlecht. Ich glaube sogar, lass es mit Sunder Marke auf der Box, nimm noch KW Pora mit. Also unsere Eule, unser Giftschleim und unseren alten Mann. Jo. Das ist ein geiles Team, wa? Also wenn es 3 gegen 3 ist, dann ist es natürlich ein bisschen mehr. Aber egal. Freunde, danke fürs Zusehen. Fürs Zusehen, genau. Vielen Dank fürs Zusehen und bis nächstes Mal. Ciao zusammen.